Hoi zusammen, da ist Crown Cletus oder der Chris. Hoffe, es geht euch gut. Hoffe, ihr habt schöne Ostern gehabt, habt Eier gefunden und so weiter und so fort. Ich habe es auf jeden Fall schön chillt, ein bisschen gezockt, ein bisschen Family Business und bin einfach gar nicht so zu diesen Videos gekommen. Sorry für die, die sich gefreut haben, und merci vielmals für die, die beim Gewinnspiel mitgemacht haben. Es hat die drei Gewinner gegeben, die ich hier eben über die YouTube-Analyse, wie viele gewisse Leute mit dem Crown Crew YouTube-Kanal interagieren, wird hier festgehalten. Und so bin ich durch die Liste und habe geschaut, wer hat sich was gewünscht. Und so sind eben die drei Leute rausgekommen. Herzliche Gratulation und merci vielmal noch einmal an all die, die mitgemacht haben. Ich versuche, die Arten, wenn ich auslose, immer ein bisschen zu wechseln, damit das am Schluss vielleicht wirklich jeder mal etwas gewinnt. Mal schauen, ob das klappt. Für die, die noch so ein bisschen hungrig sind auf schweizerdeutsche Gameplay-Commentaries, kann ich euch natürlich der Swiss ganz fest ans Herz legen, mit dem ich ein paar schöne Titanfall-Runden hatte zu über Ostern und von dem her hat er auch ein paar gute Videos mit super Commentaries aufgeladen. Ich euch hier zu seinem Channel verlinken, zu den Videos. Zieht nach rein, wenn ihr Bock habt. Macht's gut. Ciao zusammen.